ängstlich wie ein Kind ins Dunkel geht. Winkt man lautlos mit der Hand, wenn man weiß, man winkt zum letzten Mal und an ihrem Gang sieht man, dass sie weint. War die Straße steht so grau und steht so kalt, ach, es fehlt bloß, dass der Vollmond scheint. Lust und Trost und Lächeln trägt sie fort, und man will sie rufen und bleibt stumm. Und sie geht und wartet auf ein Wort, und sie geht und dreht sich noch zu regnen. Wenn es regnet, ist der Mensch nicht gut. Wer mir dann begegnet, tut so, als würde er mir nicht begegnen. Ohne Augen steh ich in der Stadt und sie dreht, als stünde
Ich gleich gestern fuhr. Den Bäumen sind vielleicht die Füße kalt. Doch was weiß unser Eins von der Natur? Wenn man so ganz begreift man nur sehr schwer, warum man in Büros und Kinos geht. Und plötzlich will man alles das nicht mehr. Es soll die ganze Woche schneien für einen Menschen, der auf sich was hält. Ist es nicht leicht, im Schnee allein zu sein? Erwacket, wie er's denkt, die ganze Welt. Schon gut, dort fließt ja auch ein Bach und tut, als gäbe es weiter nichts als ihn. Es ist so furchtbar still, mir fehlt der Kraft. Die ersten Nächte lieg ich sicher wach und möchte nach Berlin. Warum sind 100 Zentner eine Tonne? Warum ist 3 mal 3 nicht 7? Warum dreht sich die Erde um die Sonne? Warum heißt Erna, Erna? Statt Yvonne, und warum hat das Luder nicht geschrieben? Warum ist Professoren alles klar? Warum ist schwarze Schlips und Frack verboten? Warum erfährt man nie, wie alles war? Warum bleibt Gott grundsätzlich unsichtbar? Und warum reißen alte Herren Zoten? Warum
sein Geld nicht selber machen? Warum bringt man sich nicht zuweilen um? Warum trägt man im Winter Wintersachen? Warum darf man, wenn jemand stirbt, nicht lachen? Und warum fragt der Mensch bei jedem Quark, warum? Thank you.
Frühling kommt in Gang. Die Bäume räkeln sich, die Fenster staunen. Die Luft ist weich, als wäre sie aus Daunen. Spazieren gehen. Das Blau und Grün und Rot war ganz verblichen. Der Lenz ist da, die Welt wird frisch gestrichen. Die Menschen lächeln, wie sie sich verstehen. Stelzen, Stelzen durch die Stadt. Auf den Balkons stehen Männer ohne Westen und zählen Kreise in die Blumenkästen. All dem, der solche Blumenkästen hat. Zum Scheine kam. Die Sonne heizt und nimmt am Winter Rache. Es ist zwar jedes Jahr dieselbe Sache, doch es ist immer wie zum ersten Mal. Zu dem Resultat, ich werde nie ein wirklich feiner Mann. Das sagt auch jeder, der mir näher trat. Es soll nicht heißen, dass ich unfein wäre und meinen Hut beim Schlafen aufbehalte. Ich weiß das Nötigste von Mannes Ehre und lege Wert auf etwas Bügelfalte. Ich weiß, wie man den Ruf von Damen rettet und schieße, falls ich nicht nervös bin, gut. Und wenn ihr manchmal mich gesehen hättet, ihr wärt erschrocken vor so vielen Mut. Das wären nur ein paar von jenen Sachen, auch frag ich nur bei edlen Frauen an. Doch meistens muss ich über alles lachen, und sowas tut kein leidlich feiner Mann. Ich bin zu kindisch für so ernste Dinge, und feine Leute merken das sofort. Sie tun, als ob ich ohne Kragen ginge und sehen mich an und glauben mir kein Wort. Kein Anzug will mir, wie er möchte, passen. Die Senkel hängen ewig aus den Schuhen.
ein Meißner Tassen. Ach, wer mich liebt, der muss es trotzdem tun. Und dabei sehne ich mich ungemein nach gradem Scheitel in der grimmsten Lage. Ich möchte allererster Sorte sein. Fein oder nicht fein, das ist hier die Frage. Bin ich, um fein zu sein, nicht fein genug? Mein Herz ist häufig nicht besonders rein. Liegt, man wird so schwer draus klug. Bin ich, um fein zu sein, vielleicht zu ein Herlaus, ein Floh und eine Wanze setzten sich an meinen Tisch. Sprach der Floh: Brüderchen, tanze, hoppla, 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 frisch. Sprach ich bald: Ich kann nicht tanzen, so wie Sie, Herr Floh. Ich kann nicht tanzen, tanzen wie sie, Herr Floh. Sprach das Fräulein von den Wanzen: klettern sie mal Stroh. Sprach ich gleich: Wer kann Stroh klettern, so wie sie? Wer kann Stroh klettern, so wie sie? Sprach der Lauserich: Entblättern sie mal Schien, ja Schien, hihi. Sprach ich: Ihre Kunst, wir könnten die wohl ebenso. Sprach ich: Und die drei Talente waren seelenfroh. Und die drei Talente waren seelenfroh. Von meinem Liebchen schied und wieder schied und nochmals schied, da sang sie mir ein Abschiedslied. Und trank und schied.
Kreise. Was fällt den Nachtmännern ein? Männern ein? Sie singen eine sanfte Weise. Es hat nicht sollen sein, sollen sein. Sie singen eine sanfte Weise. Es hat nicht sollen sein. Doch der Teufel holt die Tenor. Ach, biedere Seifen, Sieder, singen von Liebe und Mai, Lieb und Mai. Die alten schönen Lieder nach bekannter Melodei, Melodei. Die alten schönen Lieder nach bekannter Melodei. Doch der Teufel holt den Tenor. Ach, brave Bürke bringen ein Ständchen dem Klugkumpan, Klugkumpan, und will es nicht recht gelingen, so hat es der Schlupfen getan, Schlupfen getan, und will es nicht recht gelingen, so hat es der Schlupfen getan. Der Teufel holt den Tenor sich, den meckenden Ziegenbock, er hole den ganzen Chor sich, mit Hut und Rott und Stock, er hole den ganzen Chor sich, mit Hut und Rott und Stock. Der Teufel sieht sich wohl vor. Ein Schrei zerriss den Schlaf in wirre Fetzen. Hat nicht ein Tier in Todesangst gebrüllt? Des Nähe lähmendes Entsetzen hat stumm und stickig ganz den Raum gefüllt. Die Fenster auf, damit im salzgen Winde vom Meere her der Brustbeklemmung schwinde. Ein Schiff langsam unendlich müde, todwundes Wild, das still zum Lager schleicht, da endlich doch der irrgeführte Rüde von seinen blutgetränkten Spuren weicht. Wenn es nun einsam im Gebüsch verendet, ist doch die Schmacht des Todes abgewendet. Vor dem Nahenden erkalten, stößt die gestaute Angst der Kreatur den Stolz in Welt, der sie so stumm gehalten. Und einmal muss sie schreien, ah!
das Bild und lass mich wieder schlafen. Es war ein Ruf, das Schiff fiel in den Hafen. Am Morgen fuhr es aus in festes Laune, die Wimpel flatterten, Musik erschall. Es blitzten von Trompeten und Posaune, und alles war so froh, erwartungsvoll. Und mit trägem Flügelschlag
hängt ein Falter sonnensatt, bunt am gelben Blütendolden. Stille wacht die Welt und Zeit der Lichtgelage, die beschwingte Trunkenheit wird am Ende heller Tage. Dunkelnde Versunkenheit und die Seele schließt die Schwingen gleich gestillten Schmetterlingen. Wenn es durch die dunklen Räume nachts wie Geigentöne blinkt und im Grund der Träume Dämmer nicht und Kühlung winkt. Düsseldar, es tags geglutert, singt und siedert noch im Blute.